Wisst ihr was? Ich lasse das hier mal liegen. Da könnt ihr das die ganze Nacht machen. Könnt ihr das die ganze Nacht machen, ne? Hast du wieder was in die Nase gekriegt, ne? Ja. Ja, ja. Ja, ja, so geht das, ne? Eieieiei. Arme Nase. Arme Nase. Erhol dich erstmal hier, ne? Ja, hübser. Hast du wieder was gekriegt in die Nase und so, ne? Hast du wieder was verschluckt, ne? Ja, arme Nase. Ja. Dann trink doch mal was. Guck mal hier, da trinken. Oh ja, guck mal hier, überall, überall. Ne? Zu viel Gras genommen. Ja. Aha, und jetzt kommt die Hilfe, oder wie? Kommt jetzt die Hilfe? Kommt jetzt die ganz große Hilfe hier? Ja, ich würde ja deine Schnauze gerne sauber machen hier, aber... Ja, eieiei. Komm mal her. So, einmal eintauchen. Einmal eintauchen. Oh, so. Jetzt ist Wasser drin. Jetzt mal eben Wasser reingemacht und jetzt geht schon wahrscheinlich besser, ne? Bisschen? Bisschen besser? Ischi? Ischi? Oh je. Arme Nase. Ah, guck mal. Kollege arbeitet jetzt endlich mit. Ja. Ne? Du kriegst einen gelben Schein, ne? Kriegst einen gelben Schein? Ich habe keinen gelben hier.